Hallo, ich bin der Michael Steinmetz, man kennt mich auch als den Copper-Dog und ich bin hier bei X-Nova am Stand bei der Rotor Live 2018 und zeige euch mal das neue Produkt, die neue Lightning Series. Und zwar wurde bei diesem Motor erstmalig der Standard, dieses 0,2 mm Statorblech, ersetzt durch ein 0,15 mm Statorblech, um hier noch mehr Effizienz und noch mehr Leistung zu ziehen. Was sich im Flug bemerkbar macht, dadurch, dass der Motor einfach über den gesamten Flug etwas kühler bleibt und somit bis Ende gleichmäßig Leistung abgeben kann. Weiters ist es so, dass alle Lightning-Motoren, sei es die 4020, 4025, 4525, 4530 und auch später das Top-End, die 50er-Serie, mit diesen Statorblechen ausgestattet sind und einem höheren Füllgrad. Das heißt, man hat also nochmal den Kupferquerschnitt erhöht in diesem Motor, um noch mehr Leistung aus dem Motor zu bekommen und somit jeden Bereich auch in verschiedenen KVs abdecken und einfach viel Leistung und viel Effizienz bringen. Ich wünsche euch viel Spaß mit dem neuen Produkt.